Salut zusammen und herzlich willkommen zum, glaube ich, 11. Teil von Let's Play GTA 5. Oh, ui, warte, oh verreckt. Es ist bald die Tastatur runtergefallen. Hey, Moment, schnell. So. Ah. So, jetzt, ist das gegangen. Heute habe ich gedacht, könnten wir theoretisch mit dem Trevor, mit wem wir sonst, auf die anderen zwei Doppel können wir nicht wechseln. Könnte man mit ihm mal da das Zeug anschauen. Was haben wir da einmal? Das Flugzeugzeitrennen plus Stockcar-Rennen. Gesagt, machen wir das doch mal. Wir gehen jetzt fliegen. Nämlich noch nie geflogen. Also, natürlich bin ich schon geflogen in diesem Spiel, aber ich meine jetzt auf diesem Spielstand noch nicht. In diesem Let's Play bin ich noch nicht geflogen. So, jetzt möchte ich dann gerne ein Screen. No. Egal, machen dann einen. Brückentauchen. So. Gut, das geht. Nein, warte. So, ich habe jetzt das Geschiss mit Screenshot machen, weil ihr wisst ja, ich mache meine Thumbnails eben selber mittlerweile, oder ja, jetzt habe ich es fertig gebracht, da gibt es schon etwas Schönes. So, also jetzt, Achtung, jetzt die Uhren Checkpoints jagen. Ah, jetzt muss man Zeitbonus auf den Ring kehren. Scheisse. Hat nicht gezählt. Wie hat das nicht gezählt? Gott, David. Was? Wieso muss ich? Ja, item ist ja gleich. Das sieht nach einem Messerflug aus dort vorne. Jawohl. Messerflug links. Und ja, ah, der Zeitbonus hat es gegeben. Wie morgen. Ah, das ist gut, das müssen wir dort mal machen. Das müssen wir überhaupt einmal machen, unter der Brücke durch. Gehört nämlich zum 100% Abschluss dazu, dass man 50 Brücken durch muss. So. Wieso nur minus 4? Ah, zusätzlich minus 4 Zeitbonus. Jetzt kommen wir raus. Wir könnten jetzt so einen Bonus, glaube ich, gar nicht mal so schlecht brauchen. Messerflug, schon wieder links. Nehmen wir den Bonus gut, wenn sie einem schon in den Arsch schieben. Ah, oh, hure wackelige Angelegenheit mit der Pütte da. Ganz verreckt. Das längt nicht für Gold. Ausser es wird näher abgezogen. 16. Ja, es wird näher erst abgezogen. Es könnte also länger. Es könnte sein, dass wir Gold haben. Nein. Leider nicht. Vinewood Rundflug. Ja, machen wir doch gerne. Ja, ziehen wir doch das durch. Das gibt sicher eine Flugfolge hier. Wir machen dann auch noch schönere Bilder. Ja, ein bisschen Radio hören, das ist doch geil. Ich habe es schon mal fertig gebracht, dass ich bei GTA das Radio laufen. Also von ich vor 3 Jahren mal aufgenommen habe. Also in der ersten Phase von diesem Kanal sozusagen. Und dann habe ich Gott das Radio angelassen, laufen. Dann habe ich es wieder hochgeladen, hat es plötzlich geheißen, ja, Urheberrechtsverletzung, bla bla bla. Dann ist tatsächlich ein Lied, das im Radio ganz leise ist gelaufen, im Hintergrund, ist kopiergeschützt gewesen. Und dann ist mein Video, das nicht, das hätte ich flutlos sollen stellen. Item, dann, ja, ist das Video von jemand anderem monetarisiert worden, sprich vom Besitzer von diesem Lied. Ja, es war Werbung auf dem Video gewesen. Ja, nicht Freude gehabt. Nur ein Scheissdreck. 43. Ja, nein, es wird direkt abgezogen. He? Man, das geht nicht. So. Tja, All the drugs, all the booze. So. It's time to play. Oh wait, Also, the audience. der andere, hä? Sunday afternoon, they're all picnicking. They don't want to hear what we're playing. Und da ein damit. Go home. Watch Und du ein damit. Und jetzt geht's jetzt locker wie ein Rötz. Das könnte sogar länger, Gottverdammt. Es könnte länger vergehen. Komm, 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 drücken, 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 komm! Ja! Das gibt eine hübsche Goldmedaille, Gottverdammt. Nicht schlecht. Nicht schlecht. Medaille, Wein, der drunter flog. Ja, super. Brückenstück. Oder Rücken oder Brühe, also nicht gelesen. Ah, Brücken. Ah gut, da können wir nur einen Punkt sammeln für unter allen Brücken durchzufliegen. Das finde ich super. Wobei, ob das wirklich unter der Brücke, als unter der Brücke zählt, weil wir sind ja auf der Brücke und nicht unter dran. Nein, es zählt nicht, habe ich gedacht. Aber das zählt jetzt dann. Und Messerflug. Apropos Messer. Grüßli an dich, Lücke, wenn du das siehst. Auch nicht, aber wo Thailand-Sterne sind. Ich bin verdammt klar ist näher gekommen. Zum Glück bin ich SAPD-Kampfpilot. Ja, apropos SAPD, ich werde jetzt mal GTA Online aufnehmen, das Röndern. Aber irgendwie weiss ich noch nicht, was ich machen will. Irgendwie so 0815 das Rennen gehen fahren. Fick. Gehen fahren. Ach, Gehen fahren möchte ich lieber nicht, darum mache ich etwas Originelles. Zeige ich mal ein bisschen, wie wir es eingerichtet haben online und so. Oh, ich fliege jetzt bis dorthin und verrecke. So. Da bin ich wieder. Jetzt habe ich da bei GTA etwas gedrückt. Irgendetwas mit schnell wiederholen, weil ich jetzt erst daneben drückt, aber Item funktioniert ja jetzt. So. Around and say, it just might be the day to quit it when you started. Ja, ich glaube, es wird. Schreibt oder Schöcke, schreib du mal welche Kommentare. Soll ich mal auf YouTube ein bisschen Dings zeigen? Das SAPD zeigen? Oder ja, wenn jemand anderes irgendetwas schreiben will, kann ich das natürlich auch. Aber ich denke mal, dass es niemand sonst wird machen. Aber Item. Soll ich mal ein bisschen im Online unsere SAPD zeigen, was wir so machen, unsere Fahrzeuge und so. So eine allgemeine GTA Online Let's Play Einführung oder echt so etwas in die Richtung mal die schreiben. Oh ja. Zack, Silber, ja gut. Ja, das, pff, nicht schlecht, immerhin. Brassen wird mich anschiessen. Flughafen Rundflug. Nicht Thailand dann. Das wird tief gejettet, nehme ich an. Oh ja. Ah, Tiefflugkämpfe, ich liebe sie. Ein bisschen Punkrock, das ist immer geil. Oh, sie ja privat übrigens. Oh, Sali zusammen, 747-800 zu unserer Rechten. Wo komischerweise ein Joystick hat zum Steuern. Warum auch immer. Und nein, kein Sidestick, also ist es kein A380. Für die, die das hätten wollen fragen. Ah, zack. Wieder ein Messerflug gefahren. Jetzt muss ich schnell schauen, ob ich dort unten oder oben durch. Weiss, wir gehen unten durch. Weil dann habe ich einen Punkt mit dem Brückenzeug. Da tust du so okay. In dem Fall nicht. Oder sind wir dort vorhin schon durch? Das kann natürlich auch sein. Ja, das ist Musik. Ich weiter, dann fliegen wir weiter. So. Und vorher ist wieder ein Messerflug. Ah ja, genau, übrigens. Vielleicht, wenn ich die GoPro vom Kollegen kann abläscheln natürlich nur, gibt's am nächsten Montag ein Fahrvideo mit dem Pitbike. Und zwar zur Roggwiler Halle. Ja, was Strafe hat, so ist Arschloch. Ja, eben, ich gesagt, nur wenn es entweder wenn es überhaupt noch funktioniert, beziehungsweise es noch hat, und ja. Aber ich setze alles dran. Ui, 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 schnell Seitenwechsel, Säle zusammen. Dass ich sie mitnehmen kann, an den Huren Dörf dran klepfen, ein paar Runden bretschen und noch aufnehmen sogar. Ah, noch geil. Was ich machen. So, zack. Aufs Dach kehren, die Mohren. Zack. 2 Minuten ist das Ziel. Ja, gut, mit einer Strafsekunde wird es auch schwierig. Ah. Ich muss mal gut zulassen, die im Radio schnurren. Es ist. Ja, ist noch lustig, man. Also das ist echt nicht ein lustiges Thema, es darum geht, aber. Oh, wenn jetzt nicht noch ein Messerflug oder ein Dach. Nein, kann nicht gut, es gibt es selber. Ja, egal. Ich mir wie gesagt, solange es Bronze ist, ist es mir echt egal. Nein, ist ein schönes Lied. Auf den Hergen weiter. 10 Jahre, ich eben nicht. Höhenflug. Ja, kommen wir her. Da haben wir das einfach abgeschlossen. Gibt es Prozent? Prozent sind immer gut. Wenn wir einen schlussendlich haben wir irgendwann mal 100 von denen haben. Und nach diesen 100 geht es direkt weiter mit GTA, und zwar mit Grand Theft Auto. Seht ihr das? Beziehungsweise ich weiss eben nicht, wie ich es machen soll. So pro Woche, wie viel GTA-Videos pro Woche, wie viele andere Videos pro Woche. Keine Ahnung, ich glaube, ich mache es eigentlich so. Montag bis Samstag Videos. Und zwar genau die, wo ich Lust drauf habe. Im Moment natürlich nur GTA 5, aber. Das ist geil, das Loch. Auf Thailand, dann. Nicht zu viel Geschwindigkeit verlieren. Kein Strömungsabriss. Ja, verreckt. Dadurch habe ich einen Trainingsflug mit der Navy gemacht, vom SAPD aus. Gruppenführer gsi, irgendwie mir Schöcke, Simon Didi. Didi ist nach mehr Stecken abgestürzt, kein Wunder. Immer das Gleiche mit dem Siech. Doppelter Messerflug, Zeit rausholen. Oh, mein Lieblingslied auf diesem Sender. Okay. Wenn euch das nicht stört, sage jetzt echt 2 Minuten lang nichts mehr, geniesse ich das Lied. Und bis näher. Und das Loch runter, hier nehme ich mal an. Ja, natürlich. Oh, Achtung, nur ein Bänkel, der da raufkommt. Oh, das gibt Gold, das gibt Gold, das gibt Gold. Fick dich, es gibt Gold! Nein! Geht drauf, Scheissdreck, Gott, ja, egal. Mann! So schön wär's gewesen. So, tatsächlich haben wir, ich höre es nur so viel wenig jetzt. Oh, oh, der halt. Machen wir eh noch ein Bildli. So. So. Jetzt setzt doch da hier, genau, ein Rennen haben. Und schon Statistiken. Und wir sind gut drin. Sehr gut sogar. 4 von 14, 4 von 16, 5 von. Ja, zwar, wie es geht. Ja, pff. Am liebsten wäre ich 50%, wie, also sprich anderthalb Mal so weit wie mit der Story-Mission, mit Nebendings. Aber ja, man kann nicht alles haben, man kann nicht alles haben. Ausser das Auto, das. Ja, zwar nicht, komm. Jetzt hat man natürlich irgendetwas haben, was nicht so schlecht läuft, nehme ich mal an. Ja, mal schauen, vielleicht schafft man es auch mit dem. Aber ich glaube, es gibt eben gar keinen Story-Fortschritt. Das haben aber nur die, die vorher auf der PS3 gespielt haben, da die Rennen. I'm ready to go. Are you? Ah, tatsächlich. Senora Freeway State Prison. Ja. Jetzt fahre ich tatsächlich mit dieser Schwarte mit. Burger Shot Stallion, den wollte ich. Echt nicht, aber wieso nicht? Gäbige Karre für den Alltag. Das sind doch Wichser. Hey, die frühen Start haben sie gemacht, dann blockieren sie einem noch, also. Also dann hat sie Curbs. Ja, jetzt. Gemütlich. So. Ja, ich glaube im Fall die KI ist unserem Auto angepasst worden, habe ich so das Gefühl. Irgendwie, weil. Ja, das. Tschüss, der ist weg. Du hure blödes Arschloch, du elender hure Dreckspunte. Wie viele Runden gibt's? 5. Ich will nicht den, ich will den. So, darum. Ja, die haben Seitensführung pfeifen. Ja, egal, mir ist es gleich. Ich kann ja froh sein darum, dass sie so scheisse sind. Jetzt sollte man langsam ein bisschen aufholen. Ah, da vorne ist der erste schon. Ja gut, komm. Da geht es um Ausdauer und ein bisschen Dings, ein bisschen überlegen beim Fahren. Dann hat man das Ding schon im Sack, oder? Also, nicht das, was ihr jetzt denkt, ich meine das Auto. So. Nur den Krüppelhund und aufholen, weißt du was? Tschüss, Arschloch. Hehehehe. So kann man natürlich auch gewinnen, indem man die Sieg echt fortballt. Nach einer Runde immer noch kein Ergebnis, das ist ein bisschen scheisse. So, komm jetzt. Hey, ich bring's nicht fertig, dem Sieg vorzufahren. So, komm jetzt. Kurvengeschwindigkeit maximieren. Kommt zwar nicht immer gut, aber probieren muss ich es, weil ich möchte echt gerne gewinnen. Oh, Scheiße, das wär fast nicht gut ausgegangen. Ey, das verliere ich, komm, vergiss es. Ich hätte den Karren ein bisschen müssen tunen, glaub ich, vertelle sich. Windschatten. Abgeräumt. Arschdingset. Gut, sind wir zweit. Nicht schlecht, nicht schlecht. Vierte Runde. Jetzt müssen wir mit diesem Krüppeli vorkommen. Maximale Kurvengeschwindigkeit. Mit dieser Scheisse VV. Kurze Linie fahren, ganz kurz im Ohren. Fahr ab. So, jetzt genug früh bremsen. Genug früh Gas geben. Ecke drücken wie am Ohren. Saubere Linie fahren, nicht so in der anderen Gegend dort hinten. Und dann da schön innen durch. Ah, hey, das längt nicht. Ausser man hätte hier können abkürzen, aber das wäre nicht gegangen. So, komm, Windschatten, Windschatten, Windschatten. Nein! Arsch. Mann. Elender Hurenwichs. Ah, wir haben es verloren. Das ist fort. Ah, der halt. Weg ist weg. So, weit kann sie nicht sein. Gehen wir doch mal schauen, was wir Sachen alles kaufen können. Sag ich jetzt neu? Nein, jetzt nicht. Ja, sehr grosse Auswahl. Eigentlich finde ich es schade, dass sie die Online-Sachen nicht in Story-Modus reinjetten. Das regt mich ehrlich gesagt ein bisschen auf. Coil Brawler. Geil, das ist wirklich das ist ein geiles Auto, muss man echt sagen. Bin ich viel gefahren im Online und so. Aber ehrlich gesagt, meine zwei Favoriten aus diesem Spiel sind echt, also aus dem Story sind der Cheetah und der Entity, weil das ist bei dieser Mission, das ist echt so, ich liebe die Mission, ich liebe die Autos. Der XF, ich weiss noch, meine erste Karre war, wenn ich wirklich gespart habe wie am Ohren und ah. Obwohl, ich bin nicht so der Supercar-Fan in dem Sinn, aber jetzt hier im Spiel muss ich sagen, das ist doch wohl nicht, das ist geil, das ist echt geil. Der XF muss ich wieder kaufen, unbedingt. So. Drücken die Scheiße. Ja, du, der hätte gesagt, machen wir doch im nächsten Teil wieder weiter. Und ja, bis dann wünsche ich eine gute Zeit und bis morgen. Salut zusammen.